Bonjour les enfants, nous voici de retour pour une vidéo recette. Nous allons apprendre à faire une recette française. Myrtille, tu dis bonjour aux enfants? Bonjour les enfants. Bonjour. C'est l'heure de la recette. Ok? Je vais présenter les ingrédients aux enfants. Et toi, tu veux faire la recette? Non? Tu veux pas faire la recette? Ah! Tu préfères attraper un oiseau. Hein? Allez, je te laisse. Au revoir les enfants. Au revoir. Alors, viens, je te montre. Dans les aventures de Kaz, ma famille franco-allemande, sur la couverture, tu peux voir un phare breton. Auf dem Deckblatt der Abenteuer von Kaz kannst du einen Leuchtturm sehen. Ja? Und das schreibt man auf Französisch mit PH, also P-H-A-R-E, phare, le phare. Sag mal, le phare. Et il y a aussi un gâteau qui s'appelle, un Dessert qui s'appelle le phare breton. Es gibt auch einen Kuchen, ein Dessert, einen Nachtisch, das heißt auch le phare, aber das schreibt man anders, und zwar mit F, F-A-R. Und das ist einfach einen Kuchen. Das ist ein Kuchen, ja? Das ist le phare breton. Der wortwörtlich übersetzt, der bretonische Leuchtturm. Aber das bedeutet nicht Leuchtturm, das heißt einfach so le phare breton, okay? Mit F geschrieben, F-A-R. Und da schlägt die Valentine Stefan vor, on se partage une part de phare breton pour le dessert? Ja, gerne. Also sie fragt irgendetwas, es geht um einen Kuchen und da antwortet Stefan, ja gerne. Und zwar sind sie in diesem Kapitel in einem Restaurant, Le Petit Cos, und sie sind gerade dabei, Muscheln zu essen, Muscheln mit Pommes. Da frisst auch die Möwe ein Pommes. Und Valentine schlägt Stefan vor, dass sie einfach zum Nachtisch sich ein Stück von diesem bretonischen Leuchtturm, von diesem bretonischen Kuchen einfach teilen. Okay? Und morgen werden wir gucken, wie wir das Rezept machen, wie wir einen solchen Kuchen backen. Heute wollen wir lernen, wie alle Zutaten einfach heißen. Okay? On va apprendre les ingrédients pour faire le phare breton. Alors, c'est parti! Alors, pour préparer la recette, j'ai préparé plusieurs choses. Ich habe verschiedene Sachen vorbereitet, damit wir zusammen dieses Rezept machen können. Und zwar hier sind die Zutaten, les ingrédients. Les ingrédients. Immer kannst du wiederholen. Les ingrédients. Und da habe ich eine Liste gemacht, die werde ich euch einscannen und dann kannst du das runterladen auf der Webseite. Da hast du alle Zutaten und da kannst du immer ankreuzen, ob du alle hast. Ja? Also, les ingrédients. Hier ist das Rezept und das Rezept, la recette du phare breton. So heißt den Kuchen, den wir zusammen backen wollen, le phare breton. Und hier auch habe ich für euch, der Wind macht mit, hier auch habe ich für euch ein Rezept vorbereitet, das ich auch einscannen möchte. Auch immer so mit Kästchen, damit du Schritt für Schritt ankreuzen kannst, wenn du diesen Schritt gemacht hast. Okay? La recette du phare breton. Aber das ist für morgen, denn morgen wollen wir das Rezept machen. Heute wollen wir Schritt für Schritt alle Zutaten zusammen uns anschauen. Les ingrédients. Also, zuerst brauchen wir le pruneau, les pruneaux. Das ist hier 250 Gramm de pruneau. Das brauchen wir für unser Rezept. 250 Gramm de pruneau. Le pruneau, les pruneaux, c'est ça. Schon lange wollen wir das Rezept backen und wir hatten schon mal 2 von so eine Packung gekauft. Dann haben wir inzwischen die genascht von einer Packung, dann die andere Packung gekauft. So kannst du vielleicht dir besser vorstellen, was sind überhaupt Pruneaux. Das sind so wie Pflaumen, also das Obst, im echten sozusagen, wie man das isst. Einfach hier siehst du auch, so wie Zwetschgen, das isst man eher im Herbst.
Das kann man eher im Herbst pflücken und das kann man als Trockenversion kaufen. Okay, das sind les pruneaux. Auf Französisch sagen wir les prunes für die Pflaumen und für Trockenpflaumen sagen wir les pruneaux. Okay, also haben wir hier le pruneau für eine Pflaume, les pruneaux. Kannst du vielleicht wiederholen? Le pruneau, les pruneaux. Dann brauchen wir, falls wir in jedem Kuchen, on a besoin presque dans tous les gâteaux, la farine. Egal was für ein Mehl. Wir haben hier Dinkelmehl. La farine. Tu répètes? La farine. Und ist dir klar, was es ist? La farine. Ensuite, alors, on a les pruneaux, on a la farine, et il nous faut le sucre. 125 grammes de sucre. Alors ça, c'est le sucre. Le sucre. Hier haben wir Rohrzucker. Rohrzucker ist einfach gesünder. Ja? Le sucre. Tu répètes? Le sucre. Ensuite, on regarde sur notre recette. Il nous faut 2 sachets de sucre vanillé. 2 sachets de sucre vanillé. Alors, le sucre vanillé, c'est ça. C'est du sucre au goût vanille. Vanillezucker auf Deutsch. Le sucre vanillé. Tu répètes? Le sucre vanillé. Da kannst du ein bisschen Vanille und Zucker daraus hören vielleicht. Transparentes Wort. So, was brauchen wir noch? Un demi-sachet de levure chimique. Alors, ça, c'est la levure chimique. En allemand, on dit Backpulver. La levure chimique. Et ça, c'est un sachet. Un sachet. Et nous, on a besoin d'un demi-sachet. La moitié. Wir brauchen nur die Hälfte davon. Demi-sachet. Ensemble, le sachet de levure chimique. Le sachet de levure chimique. Ensuite, il nous faut une pincée de sel. Alors, ça, c'est le sel. Kräutersalz nicht unbedingt. C'est le sel. Et il nous faut une pincée, une prise, ok? Le sel, sag mal, le sel, la pincée de sel. La pincée de sel. Ensuite, 4 œufs. 4 œufs. Ça, c'est les 4 œufs. On dit un œuf. Les œufs, 4 œufs. Ok? On regarde ensemble. Il n'y a plus de place sur la table, alors on va mettre là. L'œuf. L'œuf. Les œufs. Les œufs. Die Eier. Les œufs. Ensuite, il nous faut 750 ml de lait. 750 ml de lait entier. Also, ein Detail important, einen wichtigen Detail. Wir brauchen 750 Milliliter Milch. Und zwar, guck mal, ein bisschen Abstand von unserem Kameramann. Das ist eine Flasche Milch und wir brauchen 3/4 davon. Also 750 Milliliter Milch. Und ganz wichtig, Vollmilch. Okay? Also, qu'est-ce que c'est? Le lait. On dit ensemble? Le lait. Et puis, il nous faut du beurre. Du beurre. Alors, le beurre, c'est ça. Le beurre. Le beurre. Le beurre. Und Butter brauchen wir nur einfach, um unsere Backform einzufetten. Also mehr nicht, nur ein bisschen eigentlich. Ok? Super. Et voilà, ce sont tous les ingrédients dont nous avons besoin pour notre recette. Nous avons donc vu aujourd'hui les ingrédients
pour faire le phare breton. Heute haben wir uns mit den Zutaten vom Rezept le phare breton befasst. Et demain, morgen, on va essayer la recette du phare breton. Und morgen wollen wir das Rezept an sich probieren. Okay? Jetzt werde ich mit euch ein paar Merkspiele machen. Guck mal ein paar weitere Videos, Kim-Spiele, Merkspiele. Und es ist wichtig, man merkt sich erstmal die Zutaten, bevor man das Rezept macht. Und dann merkt man sich alle Wörter und man macht sogar ein Rezept auf Französisch. Und dann hat man sich sowohl Wörter bemerkt, als was Leckeres geschmeckt aus Frankreich. À bientôt!